So, hallo zusammen. Wir sind hier zurück. In Kleinfels. Und ich habe gesagt, dass wir da noch gar nicht fertig gemacht haben mit den Familienangelegenheiten beim blutigen Baron. Das wollte ich jetzt mit euch machen. Jetzt können wir schauen. Wir müssen da anscheinend noch etwas suchen. Ja, das ist irgendwie nicht fertig gemacht, das Mann. Sag euch, wo die Beute ist. Jetzt habe ich ein bisschen beim Schmied Zeug verkauft. Und ja, cool. Kleiner Pisser. Jetzt muss ich hier anscheinend noch ein bisschen Zeug durchsuchen. Hier hinten. Das ist vielleicht im ersten Stock. Also. Und du bist der Hexenmann? Der Mutant? Ja, Mutant. Dirim. Jetzt können wir schauen. Irgendetwas haben wir anscheinend übersehen. Irgendwie. Ist nichts hier. Ja, da ist eine Lupe. Aha. Ganz schön hässlich, die Puppe. Das ist eine, in die man Nadeln steckt, um jemandem weh zu tun. Doch, dann noch du bis zuletzt, so Zeug, hä? Kann ich die mitnehmen? Nein. Ganz schön hässlich, die Puppe. Das ist eine, in die man Nadeln steckt, um jemandem weh zu tun. Okay. Ja, irgendetwas ist da voll mit denen. Mit der Frau. Vom Baron. Irgendetwas ritualmässig oder so. Eben irgendetwas aus früheren Tagen ist da auch vorgekommen. Hier. Das Bild. Und nachher hat doch so ein Bild gefällt, hat man gesehen. Der Baron und seine Frau. Sie sehen glücklich aus. Was ist das? Aha. Wer wohl das Loch verborgen hat? Und was auf der anderen Seite ist? Aha. Okay. Gehen wir schauen. Auftun. Es wird interessant. Das Holzstück sieht aus wie der Schaft eines Kerzenleuchters. Das ist kein Zufall. Hier könnte der Kampf stattgefunden haben. Ich muss nach Hinweisen suchen. Herzenleuchter, der da. . Schnittblumen. Er erwartet sie jederzeit Hey, ist zurück. Oder ein hofft es. Blumenwahnsinn, der Herzenleuchter. Da hat's einen. Der Rest des Leuchters. Und Weinflecken. Genau. Jemand hat eine Flasche zerschlagen. Aus Toussaint. Hervelus. Der Geruch ist noch da. Bin gespannt, wo er mich hinführt. Jetzt muss ich wieder im Geruch nachher, hä? Ja. Witzig. Ich raue auch wieder. Ein Brett. Mist. Hier ist Schluss mit der Spur. Vielleicht finde ich was anderes. Ein Talisman. Festgegenstand. Fichtenholz. Riecht nach Wacholderweihrauch. Wohl ein volkstümlicher Schutztalisman. Die Frage ist, wogegen soll der schützen? Mehr werde ich hier wohl nicht finden. So, okay. Jetzt muss ich mit dem Baron reden wieder. Das ist nicht ein. Das ist auch ein Stock weiter unten, ne? Ui. Oder ein Stock weiter oben.
Hol den Sonderling Ja, das raus. ist Stock weiter oben. Ich glaub, der Sonderling schläft. Na und? Also musst du jetzt... Der Sonderling schläft. Okay. Hier ist Na, Suche beendet? er. Ja. Kennst du dieses Amulett? Ja, Anna trug es seit einiger Zeit. Weißt du, woher sie es hatte? Nein, Gibt es Hexen oder weise Frauen in der Gegend? einen Weideler in der Nähe von Schwarzzweig und eine weise Frau in Mittelhain, aber über die weiß ich nicht viel. Sie wohnt noch nicht lange dort. Hätte Anna so jemanden gebraucht, wäre sie zum Weideler gegangen und nicht zu der Frau. Bei Fremden war sie vorsichtig. Wo ist sie mit der Puppe? Ich habe in Tamaras Zimmer eine Puppe gefunden. Was kannst du mir darüber erzählen? Hä? Was kann denn an einer Puppe so interessant sein, Hexer? Sie wurde vielleicht für schwarze Magie benutzt. Wo hat Tamara sie her? Schwarze Magie? Bist du noch zu retten? Die hab ich gemacht. Wir waren in Wysima, als Tamara 4, 5 Winter zählte. Da sah sie die Zauberin Triss Merigold und wollte unbedingt eine Puppe haben, die genauso aussieht wie sie. Solche Sachen konnte ich mir damals nicht leisten, also habe ich ihr selber eine gemacht. Das soll also Triss sein. Ja, jetzt sehe ich es. Seltsam. Sieht genau aus wie sie. Nicht wahr? Der Zahn der Zeit hat an ihr genagt, aber sie ist immer noch beeindruckend. Dann hast du ja was in der Hinterhand, wenn es mit Nilfgaard nicht läuft. Kampfspur im Zimmer. Ich habe Kampfspuren gefunden. Weißt du etwas darüber? Kampfspuren? Wovon redest du? Jemand ist angegriffen worden. Vermutlich deine Frau oder deine Tochter. Die Person hat versucht, sich mit einem Kerzenleuchter zu verteidigen. Hat ein Loch in die Wand geschlagen. Gekämpft wurde auch. Davon weiß ich nichts. In der Nacht war ich betrunken. Ich weiß nichts mehr. Als ich aufwachte, waren sie fort. Ihr wart ja nicht alleine in der Burg. Hat einer deiner Männer was gehört? 3-mal habe ich diese Hundesöhne gefragt, ob sie was gehört oder gesehen haben. Aber nichts. Keiner von ihnen. Das mit dem Wein, oh ja. Der ganze Treppenabsatz riecht nach Wein. Was kannst du mir darüber sagen? Muss einer der Jungs gewesen sein. Alles Säufer. Du gibst deinen Männern Ervelys? Oh, verdammt, ich kann ihn auch selbst verschüttet haben. Ich hab dir doch gesagt, dass ich in der Nacht voll war. Welche Rolle spielt's? In der Burg riecht es doch überall nach Wein. Ich muss mit dem Weideler reden. Ich sollte mit diesem Weideler reden. Sei gewarnt, er ist schwierig. Angeblich hat er seinen Vater als Kind mit einer Axt erschlagen und ist dann verrückt geworden. Jetzt soll er Geister sehen und seine Ziege vögeln. Seine Hobbys interessieren mich nicht. Ich will ihn nach dem Amulett fragen. Glaube ich, das sättigst du. Finde die Hütte des Weidelers. Okay, wo ist der? Jetzt will ich dort schauen. Da unten. Ja, das ist nicht so weit. Hey, da gehen wir. Da gehen wir grad. Da gehen wir grad. Wo ist der Ausgang? Da hinten, ne? Ja. Ah, hier. Cool. Hey, Jetzt auch noch Ausgang. Eigentlich. Ah ja, es sieht genau aus. Oder echt nicht? Geh mir aus den Augen. Nee, jetzt nicht. Aber ein Kräutergarten ist da Botzei.
Feierlich Zeug da. Langsam. Ob wir mal losziehen und uns die Bestie vorknüpfen. Die Alte vom Schmied, die mit Ah, also. Ah, jetzt kommt da mit dem Star, wo ich nicht durch kann. Da, hä? Muss ich absteigen. Warum so eilig? Erhöht er den Tribut für sie? Da Türe. Mit der Türe. Mit der Türe. Barrieren errichten. Und du bist der... Los, lauf! Ey, ja. Nicht unsichtbar? Ich hab schon interessanteres aus meiner Nase geholt. Ich hab schon Interessanteres als meine Nase gehalten. Einen Ron. tollen Posten, was? Nicht übel. Er ist Ah, die jüngeren Sprüche verrecken mich. Halt! Wir sind vertrimmt worden wie Novigrader Hure. Wundert's dich? Sie haben versucht, einem Hexer blöd zu machen. Ah, gehen wir schauen, was das für ein Weidler ist. Runter durch, hä? Du hast einen Beruf. Sieht schon gut aus, hä? Zurück. Ja. Ah, jetzt muss ich da rüber. Du siehst aber gar nicht gut aus. Levaldiger. Es dürfte das Häuschen da sein, hä? Den Dreckskerl kriegen wir dran. Wart's nur Oh, ab. was ist denn da los? Das wird zu schnell und schmerzfrei. Dieser Schwanzlutscher muss leiden. Gib mir. Biele, Guck mal, da ist ein... ich komme. Zeug kann regeln. Was willst du? Mit dem Weideler reden. Zu spät. Wir sind zuerst dran. Das wird ein langes Gespräch. Giele. Ey, jetzt muss ich die Täuschung Stufe 2. Ja, jetzt habe ich es vorhin auch da. Dass ich das 1 habe. Zahlen tue ich nicht. Trauen. Ah, ich wollte zuerst fragen, was sie wollen mit ihm. Was wollt ihr von ihm? Ihm geben, was er verdient. Und das wäre? Er hat geweissagt, dass irgendetwas Böses in Edrics Gedärmen nistet und Edric haufenweise Vogelbeeren essen lassen. Seitdem kommt Edric nicht mehr vom Topf. Und er hat lauter harte Pusteln gekriegt. Ja, jetzt. Ich brauche den Weideler aber lebendig. Wenn ihr ihn in Ruhe lasst, sage ich euch, wie ihr Edric helfen könnt. Zur Hölle, für wen hältst du dich? Für einen Hexer. Einen Hexer? Hört ihr das? Entweder wimmelt es in Fehlen auf einmal nur so von Hexern, oder dieser Bastard hat unsere Jungs am Scheideweg erledigt. Ah, Giele. Ah. Ja, das war euer Todesurteil gewesen. Gestanden, verdammt. Hey. Alle
Alle zusammen! Jetzt! Ah, Giele. Mal sehen, was das für einer ist, der Edrics Freunde so aufgebracht hat. Giele, ich habe euch schon manchmal gesagt, legt euch nicht mit dem Hexer an. Blumen. Auch kann ich dir einem Mädel schenken. Stumpfes Beil, das nehmen wir alles mit. Gehen wir dann zu Büta wieder verkaufen. Und schauen, was ich da aufgenommen. Ja. Breitkopfbolzen, die kann ich nicht ausrüsten. Ah, Stufe 9 benötigt. Okay, alles klar. In dem Fall. Klopf, klopf. Hey, ist jemand zu Hause? Mach auf, die Luft ist rein. Wen haben denn die Teufel geschickt? Wer bist du? Was willst du? Ich brauche deine Hilfe. Ein Mann. Nein, ein Wolf. Grau. Doch nicht alt. Auf ihn hat der Weideler gewartet. Dünner Scheich abmacht der Kötti. Eben, das ist irgendwie schon etwas ritualmässiges. Du erwartest mich? Du hast mit mir gerechnet? Ja, wie es mir die Knochen sagten. Sie werden kommen, die nach Gewalt und Tod stinken. Doch der Wolf wird sie vertreiben. Der weiße Wolf. Und da ist er. Omen lügen nicht. Gut. Kennst du das hier? Aus Fichtenholz. Riecht nach Wacholder. Sollte es jemanden schützen. Frisch geschnittene Fichte. Etwas Ziegenblut, abgestimmt mit dem Duft von Erdrauch und Wacholder. Für Anna, um sie zu schützen. Gut. Du hast das angefertigt? Du hast das Amulett angefertigt? Ah, ja, das war der Weideler. Nach Art seiner Vorväter, über stillem Wasser, bei Volk. Gutes Amulett, guter Schutz. Sie hätte es nicht abnehmen sollen. Schützen, wovor? Ah, um sie zu schützen. Wovor? Ah, die Gute. Sie wurde belagert. Böses rundum wollte sie haben. Alte Magie. Geboren aus dem Vergessen. Aus finsteren Quellen. Alte Magie? Geht es etwas genauer? Das ist weder zum Reden noch zum Anfassen. Ein kleiner Schutzzauber eines Weidelers. Mehr konnte er nicht tun. Cool, also. Wo ist sie? Anna und ihre Tochter sind verschwunden. Weißt du wohin? Nein, nein, nein. Weideler weiß es nicht. Aber die Geister könnten es wissen. Der Weideler wird sie beschwören und fragen. Geister. Fein. Soll mir recht sein. Solange ich erfahre, wo ich suchen muss. Verloren, verloren. Müssen gefunden werden. Prinzessin! Niemand kann das besser als Prinzessin. Prinzessin? Welche Prinzessin? Prinzessin, meine Ziege. Sie ist weg. Diese Männer müssen sie verscheucht haben. Aber zurück zum Weissagen. Ohne die Ziege. Unmöglich. Nicht ohne die Ziege. Sag nicht, jetzt muss ich noch einen Geiss suchen. Du glaubst doch nicht im Ernst, dass ich deine Ziege einfange? Ein Weideler ohne Ziege ist wie ein stummer Prophet. Ja, also, ich hab's schon gewusst. Nicht die ganze Hauke suchen, oder? Na schön, ich hole deine Ziege. Die Glocke. Sie liebt die kleine Glocke. Sie läuft dem Klingling nach. Eine Weile. Aber Vorsicht vor den Walderdbeeren und den Himbeeren. Ja, die sind gemeingefährlich. Ich werde die Augen aufhalten.
Jetzt muss ich noch einen Geiss suchen, du Leck. Suche die Ziege, da kann ich die Spuren machen. Hier entlang, glaube ich. Ja, kann mir doch die Geiss suchen. Oh! Wäre etwas. Der Dinger ist ein Wolf. Ja, wo ist denn die überall rumgelaufen? Aber der Wolf, die ist sicher gefressen. Ja, also, es geht. Oh, ich muss etwas futtern unbedingt. Ah, Glocke des Weidlers, das kann ich noch. Wie tue ich jetzt die Glocke? Leute. Die steht jetzt im Inventar, habe ich gesehen. Ah. Ah. Klingeling. Bitte. Noch ein Hinweis. Wenn wir da das noch looten da. Der Tonne ist's. Hören Sie. Irgendwo in die Grube geht. Ui. Oh, da ist der hoch da. Klingeling. Ah, in der Höhle in schau, oh, ein Bär. Ein Bär. Ja, ein Bär. Also, Sally Bär. Sally Bär. Oh. Yes. Okay. Ah, da ist sie, hä? Schätze ich oder nicht? Ist das nicht ein Geiss? Das ist eine, hä? Aber ich höre mir noch etwas. Du, aber was ist das für eine Hölle da? Das gehört jetzt nicht zu der Quest eigentlich. Soll ich jetzt da machen? Ja, ich gehe da kurz schauen, was da unten ist. Ich schaue die Hölle. Ein Runenstein. Sehr gut.
Das ist schon noch eine Kiste. Bärenstahlschwert. Cool. Das ist nichts hier, ist ja schön. Ach, Kiste jetzt hängen. Meteoriten-Silberbarren. Gib. Ah, das war nur die Bärenhölle, das ist nichts. He? Schätzungsweise, ja. Ah, aber es war cool. Ein cooles Schema für ein Schwert habe ich gesehen. Habe ich bekommen. Komm, mein Geissli, komm. Bin ich eigentlich der Geissenpeter, oder was? Gehören sie irgendwo, aber... Ah, da ist etwas. Da bist du. Prinzessin in Not. Alle. Na los, gehen wir zum Weidelager. Jetzt hat die mir nachgekommen, wenn ich da anrufe. Ah. Komm schon, verdammt. Ich hätte es wissen müssen. Wie kann ein Hexer mit Walderdbeeren konkurrieren? Muss ich wirklich diese Glocke läuten, damit du mir folgst? Hier entlang, euer Gnade. Hey, das ist lustig. Oh, die ist noch... Ich muss schauen, dass ihr nichts passiert an dieser Wald. Zur Hölle bist du hin? So. Lauf nicht davon. Du bist ja blöd. Ein Bär hat die Gegend unsicher gemacht. Gut, dass ich ihm vorher begegnet bin. Muss ich wirklich diese Glocke läuten, damit du mir folgst? Ja, zum Glück habe ich ihn vorher erledigt, das stimmt. Die wäre prompt dorthin gelaufen. Glaube nicht an das, du. Ist doch zäh. Eine Plötze bist du nicht, aber wir könnten irgendwann Freunde werden. Du hast diese entscheidende Eigenschaft, die alle Plötzen haben müssen. Du sagst nicht viel. Prinzessin, lauf dem Weidler nicht davon. Hier gibt es Wölfe. Ja, hätt's gehabt. Mein Zieglein, liebes, süßes Zieglein. Ja, ja, das ist in Ordnung. Packen wir's an. Können wir jetzt über Anna und Tamara reden? Weißt du, wo sie sein könnten? Blut. Wir brauchen Blut. Ein lebendiges Wesen. Jetzt müssen eigentlich etwas gereicht. Gut, bin gleich zurück. Reicht das?
Sie sind fort. Blut, ich sehe Blut. Wessen? Nicht Annas, nicht Tamaras, das eines Kindes. Und das Kind lebt, obwohl es tot ist. Ich muss mehr wissen. Schon vorbei? Das war's? Das war's. Mehr sagen die Geister nicht? Wohin sie gegangen sind? Wo sie jetzt sind? Du wolltest eine Weissagung. Das war sie. Sie sind fort. Das Kind ist geblieben. Welches Kind? Wessen Kind? Na, Annas. Anna war schwanger? Ja, hatte eine Fehlgeburt. Das hat der Baron nicht erwähnt. Hatte vielleicht Angst, schämte sich oder hat es vergessen. Oder wollte es vergessen. Woher? Weißt du was? Hat Anna dir das erzählt? Kam sie her, nachdem das passiert ist? Nicht Anna. Die Omen haben es mir gesagt. Toll. Dann steht fest, dass es stimmt. Die Omen brauchen deinen Glauben nicht. Du brauchst die Omen, um die Wahrheit zu finden. Was hat der Baron mit zu tun? Komisch. Der Baron etwas mit der Fehlgeburt seiner Frau zu tun? Jähzornig ist er. Und er trinkt gern. Das macht ihn gewiss noch jähzorniger. Hat er seine Familie misshandelt? Anna kam zu dir. Du müsstest etwas bemerkt haben. Der Weideler ist alt und fast blind. Aber Prinzessin kam und leckte ihre Hand. Das heißt? Sie ist ein weißes Tier. Kommt nur zu denen, die leiden. Was ist passiert? Was ist mit dem Kind passiert? Es wurde vergraben ohne Zeremonie. Es ist erwacht. Nun wandelt es umher und sinnt auf Rache. Ein Fehlgeborener. Weiser, weißer Wolf, fang den Fehlgeborenen. Er wird helfen und den Wolf zu den Vermissten führen. Fehlgeborene saugen Schwangeren das Blut aus und fressen deren Föten. Sie helfen niemandem. Er ist verflucht. Hexer heben Flüche auf. Kann der weiße Wolf das nicht, soll er mir sein Blut bringen. Blut findet immer verwandtes Blut. Wie kann ich den Fluch aufheben? Ich hörte mal von einem Hexer, der den Fluch eines Fehlgeborenen gebrochen hat. Hab es selbst nie versucht. Ich weiß, dass man ihn unter der Schwelle begraben muss. Und ihm einen Namen geben. Ein Ruin ausführen. Das Namensritual? Das ist ein Elfenbrauch. Menschlich, elfisch, zwergisch. Geister gehören keiner Rasse an. Sie ehren ihre Bedeutung nicht. Gewinne die Gunst eines Geistes, so hilft er dir. Frage und Das ist er antwortet. spannend. Suche und er leitet dich. Spannend, spannend. Wozu brauchst du sein Blut? Blut, Blut, Blut. Bindet Menschen für immer. Die Lebenden und die Toten. Sicher. Aber was hast du damit vor? Manchmal reichen 100 Jahre nicht aus, damit Brüder sich versöhnen. Einer stirbt zu früh. Dann bringt der andere dessen Blut zum Weideler. Und was tut der Weideler? Zum Ahnenfest mischt er das Blut mit Milch, Kräutern und Hühnerfüßen. Er trinkt und versöhnt die Toten mit den Lebenden. Dieses Jahr gibt es kein Ahnenfest. Wir finden trotzdem eine Möglichkeit. Also, Sahnefest. Höre ich recht? Du sagtest Ahnenfest? Das ist ein uralter Brauch. Ich hielt ihn für vergessen. Der Tod lauert hier in jedem Winkel. Jeder kann sterben, bevor seine irdischen Angelegenheiten geregelt sind. Dann braucht man Hilfe, um Frieden zu finden. Man braucht das Ahnenfest. Man muss die Seelen mit Metallkerzen durch die Dunkelheit führen, ihre Namen rufen, ihren Kummer stillen. Erst dann können sie in Frieden gehen. Okay. Auf jeden Fall muss ich zuerst den Fehlgeborenen finden. Such ihn um Mitternacht dort, wo das leere Grab liegt. Wenn es stimmt, was du sagst, muss der Baron wissen, wo das Grab ist. Ah, okay.
Lies im Bestiarium mehr über Fehlgeborene. Sprich mit dem Baron. Jetzt muss ich wieder zurück. Okay. Okay, aber das machen wir im nächsten Part. Ne? Bis dann. Tschüss. Das ist spannend, spannend. Ja, sehen wir dann. Ne? Tschüss.